Late Night Walks in der Schweiz mit den Kollegen zusammen, etwas vom Schönsten, was es jetzt gibt. Nicht nur kommen wir auf Ideen, die uns ins Gefängnis bringen können. Der eine Bro einfach am Schnurren: „Ey Bro, ich habe eine Geschäftsidee in Kolumbien.“ Ich schwöre, Bro, das ist eine gute Idee, ich investiere. Mal Hand aufs Herz, es ist etwas von der entspanntesten und geilsten Sachen, die man machen kann. Man kommt irgendwo an einem random Ort an, sitzt auf einem Bänkchen oder irgendwie auf dem Boden, genießt die Aussicht und chillt einfach sein Leben. Ich weiß auch nicht, wieso, aber sobald man so einem Late Night Walk ist, die Zeit fliegt. Es ist einmal nicht schlimm, wenn niemand etwas sagt, denn man läuft einfach und genießt es. Gut, dann gibt es den einen Kollegen, der alle 15 Minuten eine Ziggi muss anzünden muss. Was stöhnst du jetzt von der Seite? Sorry, Bro, ey, Sucht hat gekickt, man. Es ist so schön, ich muss gerade, ich fühle es gerade, weißt du, was ich meine? Markiert mal eure Jungs oder eure Mädels da unten. Dann gehen wir auf den nächsten Walk. Was ist mit euch los? Wir sind schon lange nicht mehr gegangen. Hallo, jetzt ist gerade Sommer. Das Schönste ist vor allem, wenn du es so irgendwie kannst kombinieren mit etwas. Keine Ahnung, irgendwie so wieder mal so eine Übernachtungsparty oder so machen. Wann ist das letzte Mal, wo ich eine Übernachtungsparty gemacht habe? Das würde wahrscheinlich nur eskalieren und wir würden alle irgendwann mal anfangen gamen. Dann würden wir ausrasten und dann würden die Nachbarn irgendwann mal kommen. Aber hey, das ist ein anderes Thema. Spaß beiseite, ich glaube, die Schweiz ist vor allem genau für das so das richtige Land. Du kannst überall rumlaufen, hast entweder Berge, Seen, irgendwie einen schönen Ort. Nicht einfach anchillen, zusammen Zeit geniessen, zusammen lachen. Ah, es gibt nichts Besseres. Jetzt würde ich sagen, genießt euer Wochenende. Und meine langen Haare fehlen mir irgendwie.